Dies ist noch einmal eine Winterdekoration für draußen am Gartentor. Und zwar ist es einfach nur ein Blecheimerchen, das an ein Holzherz in Rot gehängt wird. Und dazu habe ich Weihnachtssterne in Weiß, Kugeln und Bänder befestigt, aneinander mit Draht und hineingesteckt. Und noch ein paar grüne Zweige, die man so im Garten hat, die kann man auch benutzen. Dazu gab es auch noch Bänder und ich hatte noch einen goldenen Weihnachtsbaum von der Dekoration drinnen, den ich noch angehängt habe. Vielleicht gefällt es euch, es ist ganz schnell zu machen. Noch ein bisschen mit Moos ausgesteckt und was man zu Hause so hat. Es sind immer Plastikkugeln, die gehen nicht kaputt beim dicksten Schneesturm, beim Wind und man kann es jedes Jahr aufs Neue benutzen. Auch für draußen möchte ich euch einmal ein Gesteck zeigen. Und zwar habe ich an unsere Gartentür ein Holzherz gehängt und an einen Metalleimer daran mit Draht befestigt. Hinein kamen Zweige mit Schneespray, ein weißer Weihnachtsstern und Kugeln.